Hallo alle zusammen, hier ist das Keyboard von Akko und das wollen wir uns natürlich einmal ein bisschen genauer angucken. Ich habe hier die Variante in weiß, wobei einige Keycaps hier in schwarz mitgeliefert werden. Die habe ich auch schon ausgetauscht. Also hier sieht man, welche Keycaps mitgeliefert werden und die kann man dann natürlich mit dem Werkzeug einfach austauschen. Man kann natürlich auch seine eigenen Keycaps hier verwenden. Ich habe es jetzt erstmal bei denen belassen, die dabei waren, und man sieht schon, man kann hier die Keys ganz einfach austauschen. Wir haben da darunter die Switches, die gelben. Auch die kann man austauschen. Ein paar Ersatzswitches sind dabei und auch das Werkzeug, was notwendig ist, um die auszutauschen. Jetzt werden wir es aber doch erstmal wieder reinlegen. So. Ansonsten sieht man schon, ist das Ganze stark beleuchtet. Wenn ich jetzt hier die Taste FN Home drücke zum Beispiel, kann ich die Beleuchtung umschalten. Und auch hier gibt es unterschiedlichste Tastenbeleuchtungen, die ja manchmal Effekte haben, das was passiert, wenn man die Taste drückt, oder die eben einfach drauf losleuchten. Und wir haben eben hier, ich glaube, 5, hier 5, hier 5 und hier 5 verschiedene Modi drauf. Und so kann man eben die Tastatur dann seinen Wünschen entsprechend hier gestalten. Und das Ganze ist sehr bunt. Ja, was mir eben auch recht gut gefällt, es gibt Tastenmodi, wo auch, jetzt muss ich natürlich einen finden hier, der Rand leuchtet und damit auch die Oberfläche so ein bisschen mit beleuchtet wird. Die Beleuchtung kann hier oben noch angepasst werden. Ich kann sie also ausmachen oder eben auch wieder heller machen. Und wenn ich hier nochmal drauf drücke, dient das nicht mehr als, wie soll ich sagen, als Beleuchtungsschalter, sondern als Lautstärkeschalter. Und das sieht man hier auch. Also momentan wird hier die Lautstärke verstellt. Kommen wir natürlich nochmal ganz kurz dazu, wie ist das Schreiben. Hallo, ich bin eine Tastatur. Und man sieht schon, man kann hier recht schnell schreiben, ermüdungsfrei, weil die Tasten schön leichtgängig sind. Also wir haben hier lineare Switches. Das heißt, man spürt den Druckpunkt nicht, wobei ich finde, dass diese gelben Switches noch ein bisschen härter gehen als die roten. Gefällt mir recht gut, weil man dann ein bisschen mehr Gefühl beim Schreiben hat. Beim Spielen aber hervorragend, weil man, wenn man dann hier spielt, kann man recht schnell von links nach rechts gehen und jede Eingabe wird sauber erkannt. Ansonsten, wie typisch bei diesen Gamer-Tastaturen, ist es relativ hoch und mir fehlt hier einfach manchmal so die Handballenablage, dass man hier ein bisschen ermüdungsfreier schreiben kann. Aber zum Spielen ist die hervorragend geeignet und man sieht auch hier auf diesem recht kleinen, auf diesem Schreibtisch wirkt die einfach klein und der Schreibtisch könnte noch viel kleiner sein und die Tastatur würde hier immer noch perfekt hinpassen.